Hallihallo. Ich habe mich gerade entschlossen, dass es doch noch mehr Videos gibt vom Haus. Eigentlich wollte ich ja hier anfangen, das Dach zu isolieren. Das heißt, mit den vorbereitenden Maßnahmen wollte ich anfangen, wie zum Beispiel hier das Geländer da umzubauen, da irgendwie Balken glatt zu schleifen, damit man das vernünftig abdichten kann und sowas. Und als ich hier hochkam, war hier das alles nass. Ich meine, das hat man ja vorher schon gesehen, dass das mal undicht war und so. Und es hat jetzt eine Weile auch vorher geregnet. Und dann habe ich mal hier diesen losen Putz abgeklopft. Muss ich euch auf der anderen Seite zeigen, wie es original aussah. So. Und das Fugenmaterial, das war einfach nur noch Sand. Konnte man so mit dem kleinen Finger rauspulen. Und das habe ich dann hier auch gemacht. Das ging wirklich 5 cm tief oder so. Fast den ganzen Ziegel, fast die ganze Mauer durch. Und habe da 9 Mörtel zwischengeschmiert. Das macht sogar Spaß. Und hier habe ich auch schon mal was rausgenommen. Hier ist das aber wieder schön fest. Also da sollte nichts passieren. Das ist dann mehr eine optische Maßnahme hier. Materialkosten sind hier auch sehr gering. So ein Sack, der kostet ja 2 Euro hier von dem Mörtel. Das ist nur ein Zeitaufwand und das kann ich auch häppchenweise machen. Ist fast egal, wie lange es dauert. Ob es jetzt einen Tag dauert oder 10 Tage. Das mache ich jetzt hier noch rundherum. Dann kommt der Dachdecker, der macht oben den Kamin dann fertig, der verkleidet den und so weiter. Das heißt, jetzt kriege ich ein Angebot dafür. Und hier auch das Dachfenster. Mal gucken, was man so noch an Tipps aus dem Dachdecker rausquetschen kann. Und dann wird das isoliert. Ja, das war eigentlich auch alles, was ich zeigen wollte. Danke und tschüss.